Hallo, mein Name ist Bert Bransma, ich bin der Bandleader und Bass-Sachsophonist von der Dixieland Cracker Jacks aus den Niederländern. Wir haben einen super schönen Abend hier beim Jazz Festival, Marching Bands Festival hier in Celle. Und es ist so wunderbar, um alle bekannten Kollegen aus aller Welt hier wieder zu begegnen und ein bisschen zusammen zu spielen hier und dann wieder mit anderen Bands. Und dann, ja, es ist ganz super. Dankeschön.